Wer ist blau? Jan Hallo. Karl. Ach, ich wollte gerade noch fragen, ob wir die Common Tasks mal hochstellen wollen, aber okay. Elmar, willst du nicht erst mit Lisa sprechen, bevor du ein Haustier anschaffst? Naja. Also ich bin zusammen mit Barry zum Reaktor gerannt, nach der Y-Kreuzung links runter und da lag, shit, ich glaube Baum. Nee, Elmar. Das war orange. Elmar, Ich hatte mehr ja. Zeit, es zu sehen. Okay. Es Die war alles so rot. Reportfarbe war auch orange. Okay. Also dann stand, Lukas in der Cafeteria? Genau. Und ich war so 2, 3 Meter hinter euch. Ich weiß nicht mehr, woher Barry eigentlich kam. Ich kam mit dir aus Dings. Also Philipp hat mich auch noch hier in der Cafeteria gesehen und ich glaube, du kamst auch aus der Richtung, ne? Ich kam von Admin. Von Admin? Okay. Ja. Das heißt, Armin hat niemand gesehen. Wer hat denn die War ja Müllentsorgung in mit der euch Cafeteria unterwegs. gemacht, kurz bevor ich gegangen bin? Was? Wer hat denn Müll entsorgt in der Cafeteria? Ich hab da einen Hebel gezogen, wobei, nee, da waren Blätter. Welche Müllentsorgung meinst du? Und ich glaube, das meint er. Also ich war dort und war dann direkt danach, bis der Alarm losging, an der Getränkemaschine. Chuti, ich hab's richtig im Kopf. Derjenige, der mit uns im Reaktor zu Beginn war, beim ersten Mal war auch Baum, ne? Chuti? Blobspiel? Diese Choreo. Simon Says. Ja, okay, die habe ich auch gemacht. Ja, wir haben noch eine Minute, aber wenig Anhaltspunkte. Genau, ich war da oben. Ich wollte gerade anfangen, die Blätter zu entsorgen, als der Alarm kam. Ja. Lukas, wo warst du? Ich war mit Kalle zusammen in der Cafeteria und habe Aufgaben gemacht und war gerade mit ihm auf dem Weg in eure Richtung. Und Also Philipp? Ich war in der Cafeteria auf dem Balkon und bin dann, als jetzt der Alarm los bin, rübergerannt. War jetzt gerade noch in der Dings im Storage, habe ich irgendjemand gesehen, weiß auch nicht mehr wen. Dem bin ich dann hinterhergerannt. Ich mag mich verhauen, aber von dem Zeitpunkt, wo ich Baum das letzte Mal gesehen habe, also beim Simon Says, Bis zu dem Fund von Elmar. Ich glaube, ich kann Philipp die ganze Zeit in dem Fenster bestätigen. Das heißt, er kann keinen dieser beiden Kills 15 gemacht haben. Sekunden. Glaube ich. Ich kann falsch liegen, aber Ich würde erstmal skippen, weil wir es uns mit zwei Impostern noch nicht leisten können, jetzt einen falschen rauszuschmeißen. ist korrekt. Ja. Danach wäre jetzt ein Double Kill und dann wäre Ende. Dann, ja. Und wieder eine Leiche auf dem Weg nach Reaktor. Und wo genau? Wie heißt denn der Mittelgang nach dem Y? Der obere Schenkel oder was? Ja, wenn man rauskommt. Da kam Armin und mir gerade Philipp entgegen. Ich bin von oben gekommen, ich habe da aber keinen gesehen. Nee, Kann ich aber soweit bestätigen. Ich habe vorhin, wie gesagt, im Storage die komische Gießkanne geholt. Bin hoch, dann habe jetzt gerade die Pflanzen gegossen und Falsch dann rum. bin ich jetzt Genau. hoch von oben Philipp und ich runtergelaufen. Philipp, du und ich, Armin? wir kamen doch gerade Wann aus- warst du in Storage, Philipp? Jetzt Vor dem gerade letzten mit mir. Report. Okay. Dann kann ich. Wer ist denn gerade mit mir Okay. rumgelaufen? Philipp oder Armin? Sorry, dass ich da beharrlich bin. Einer von Armin. euch war mit mir gerade. Okay, dann kam Armin und ich, sorry, darf ich. Genau, kam gerade aus der Cafeteria raus. Und dann kam vom oberen Schenkel nach unten gelaufen Philipp dementsprechend. Richtig, ja. Ja. Jan Und Karl, was dort hast du? muss ja die Leiche liegen. Also ich habe da keine Gerade Leiche gefragt. gesehen. Die Leiche liegt unten links, nicht oben. Ah, okay. Bei dem Y-Schenkel unten links da drin, da in dem Flur, wenn man da Im kurz Vorraum. nachdem man über die Lichtschranke geht. Du hattest gesagt, ich war mit Barry unterwegs, komme aus der Cafeteria und stehe praktisch auch bei der Leiche gerade mit dabei. Wurde vor mir reported, ja. Und du warst die ganze Zeit mit Lukas unterwegs? Die letzten Meter waren Armin und ich zusammen unterwegs. Wir haben die Gießkanne geholt und sind gerade durch die Cafeteria Richtung Reaktor gelaufen. Ja. Das Letzten Ding ist- Report, Lukas, hast du nämlich gesagt, dass wir beide uns decken. Wir haben aber nur kurz in der Cafeteria zusammengestanden. Ich wollte da nichts sagen. Aber keine Ahnung, wenn Armin jetzt sagt, du kannst ihn die ganze Zeit decken, dann will ich auch wirklich nichts gesagt haben. Also Ansonsten. ich war in dem Dings, ich habe die Gießkanne geholt und ab Cafeteria waren wir zwei zusammen unterwegs, das Y entlang und dann Richtung Meltdown. Wir haben noch eine Minute und wir müssen einen Imposter treffen, sonst sind wir mit einem Double Kill raus. Das, wo ich die ganze Zeit gerade unterbrochen wurde. Jan Karl, eine Frage. Ja. Wo kamst du gerade her? Also, Wie was gesagt, hast du ich war vorhin mit gemacht? Barry auf dem Weg zum Cafeteria dann unterwegs. Nee, War vorhin- davor, ganz unten, als wir beim Balkon waren. Was hast du da gemacht? Da habe ich gar nichts gemacht. Unten am Balkon, ich weiß ehrlich gesagt nicht, wo das sein soll. Unterhalb der Cafeteria, wenn man durch die Glastür geht. In diesem kleinen Müllraum da. Da habe ich nichts gemacht. Da habe ich mit Barry rumgestanden. Ich bin 20 Barry, deswegen Sekunden. frage ich dich. Ich fand's verdächtig, weil du genau vom Vent kamst. Ich war nur in der Cafeteria. 10 Ich habe dich Sekunden. nicht wenden den gesehen, voten aber du wir. kamst genau aus der Richtung vom Vent. Deswegen, Ich vote jetzt einfach mal Kalle, wir müssen einen Ja. treffen. wir müssen. Nicht unbedingt, Naja, aber wir Jan müssen Karl halt. ist mit genau mir die Zeit gelaufen. Das heißt, entweder ist er's, aber er könnte mich genauso gut decken. Ich habe gerade den vorgeschlagen, der mich deckt. Schade. Wusste ich doch, dass Philips ist. Ey. Nicht schlecht, nicht schlecht. Nicely done und so. Sauber. Ja. Chuti, du Killer, ey. Die Unschuld, immer komplett unschuldig, könnte man meinen, hey. Unglaublich. Im Ernst, darauf, wo ich da vorher hergekommen bin, als du mich angegriffen hast, Barry, ich habe wirklich keine Ahnung, wo ich herkam. Also Wir waren da halt auf ganz, diesem Balkonstück und du standest genau auf dem Vent, als ich dich gesehen habe. Das hatte ich noch so im Kopf. Das Da war halt. Ich muss tatsächlich Plattform. Barry zustimmen. Also Jan Karl, du bist echt, läufst irgendwie ein bisschen arg komisch. Vorhin bist du auch im Prinzip die ganze Zeit auf dem Vent drauf gestanden. Beim Startpad, kenn also die das Map auch Spiel nicht. vorher. Das zweite Mal, dass ich die Map spiele. Ja, Aber auf dem Vent rumstehen. ja, deswegen bin ich ja da geblieben und zu gucken, ob er wendet. Es war in dem Moment halt der einzige Hinweis, den wir hatten. Ich hatte einfach da gerade die Meteoriten gemacht und bin 1 Zentimeter nach rechts gelaufen und auf einmal stand er da auf dem Vent und als Aber ich soll ihn man auf dem gesehen Vent habe, ist er stehen? losgelaufen. Aber auf dem Vent stehen bleiben ist ja irgendwie sinnlos. Ich war mir nicht sicher, ob ich da gerade in der Sekunde die Animation verpasst hatte. Außer. Muss kurz gucken, wo die Leiche liegt. Zwei schon, oh. In Office liegt Armin. Also links unterhalb des Greenhouses. Ich habe persönlich niemanden gesehen, weil ich vom Start Area in Storage und dann Cafeteria gelaufen bin und alleine war. Ich glaube, Lisa könnte ich vom Bewegungstiming her ausschließen. Ist zwar knapp, aber ich habe sie zuletzt kurz vor der, ja, vom Scan quasi in dem Gang gesehen. Ich bin links Richtung Reaktor und sie Richtung nach oben. Ich kann mir nicht vorstellen, dass sie es in der Zeit bis zum Report hat jetzt groß geschafft haben könnte, da wen umzubringen und dann abzuhauen. Das kann ich mir nicht vorstellen. Ich habe das Gefühl, ich kann Ich ja. bin auch Richtung und Baum Cafeteria clearen. abgebaut. Elmar kann nicht mit Baum 100%. und Elmar, ihr wart mit mir da beim Krankenstationsgerät, ne? Der Punkt ist, Jan Karl und Baum waren zu zweit unterwegs. Das heißt, wenn einer von den beiden den anderen nicht gesehen hat, dann können sie nicht beide gekillt haben. Sie waren auf keinen Fall in der Nähe von Armin, weil sie sind nämlich lang angestanden, um meinen Med-Scanner abzuwarten. Das heißt, beide waren nicht oben bei Office und wenn sie sich gegenseitig halbwegs decken können, sind sie beide fein. Elmar ist definitiv hardclear, der hat den Medscan gemacht. Ich habe auch den Medscan als Tag, der gerade abgebrochen wurde. Also wer auch den Medscan hat, kann sich gerne versichern. Jan Karl stand auch bei uns und hatte eigentlich kein Fenster, um irgendwas zu machen. Ich bin am Anfang mit Barry und Lisa losgelaufen, habe ein bisschen gewartet und habe dann Elmar und Jan Karl in Medbay dann getroffen. Was ist denn mit Lukas und Philipp und Barry? Die sind sehr schweigsam bis jetzt. Ich habe doch gerade selbst gesagt, von wegen, dass Ach ja, ich stimmt, glaube, sorry, du Barry, das warst hast du ja nicht. gerade gesagt. Ja, Philipp, sorry. Ich habe als Also allererster gesagt, dass ich alleine ziemlich unterwegs war. Genau, ich bin unten losgelaufen. Interessanterweise, da ist Judy eigentlich, das war da, wo er geschrien hat, da ist er dann im Prinzip irgendwas umgedreht, weil er was vergessen hatte wahrscheinlich. Blöderweise komme ich gerade tatsächlich oben aus dem Greenhouse raus. Ich bin oben, habe gerade da die Blätter geklärt. Und Ich hab eine Frage, Baum. Kannst du mit dem Scanner auch Elmar decken? Ich kann Elmar 100% ausschließen, Elmar ist es nicht. Und Jan Karl auch. Also mich könnte theoretisch Jan noch Karl einer stand halt einfach rum und hatte kein realistisches Zeitfenster meines Erachtens. Also falls noch jemand den Scanner hat, könnte er mich auch clearen. Ich habe ihn nicht auch noch offen. Falls Jan Karl nicht irgendwie ganz früh einen von beiden gekillt hat und dann ins Medbay gekommen ist, aber ich halte es echt für unwahrscheinlich. Ich habe literally null Ahnung. Also wenn Tuti wirklich, so wie das bei Philipp klang, nochmal zurückgelaufen ist zum Startbereich, könnte Dann müsste euch entgegenkommen sein. Dann, ja, oder hingewendet halt. Ich skippe. Ich würde jetzt skippen, aber wir haben ziemlich viele gute Clears. Will mir jetzt dann gleich noch hinterher? Lukas ist Also auf jeden Fall scannen? auch erster losgerannt. Das heißt, seine Story passt auch halbwegs hin mit, er ist einfach allein los und war dann weg. Ich bin auch so lange unterwegs gewesen, ich habe nicht die Zeit gehabt, da oben noch zu killen. Das wäre der dümmste Self-Report. Sorry. Hui. Okay. Fuck. Ich habe gerade so eine Leiche gefunden und irgendwie ist Lukas an diesem komischen Kontrollraum vorbeigerannt. Wo hast du die Leiche gefunden? Wie heißt denn der, dieser Kontrollraum mit dieser grünen Radarschlüssel in der Mitte? Atmen? Also Folgendes. Das ist das, was ich als Balkon beschreibe. In Admin stand mit mir zusammen kurze Zeit Lisa. Und als ich aus Admin rausgelaufen bin, muss sie noch in der Nähe gewesen sein. Und ich bin an Kalle vorbeigelaufen. Zu dem Zeitpunkt war da noch keine Leiche. Eventuell sind die einfach beide Imposter. Ich habe eine Frage, Elmar. Wann hast du dich gerade von Baum getrennt? Wir sind zusammen im Greenhouse gewesen, beide oben. Ich habe die Blätter gemacht, habe Baum nach unten laufen sehen, habe ihn dann kurz nicht, habe ihn nicht mehr kurz gesehen, bin den Schalter umlegen für Accept Divert Power, habe gesehen, dass Jan Karl am unteren Ende von Greenhouse steht und südwärts läuft, also sprich Richtung Admin würde er dann laufen. Bin auch runter und noch bevor ich aus Greenhouse rauskam, hat's reported. Also für mich, wie gesagt, ich habe Lisa vorhin an eben jenem Tisch gesehen. Ich war am Admin, ja. Was ist? Dann habe ich was gemacht. Also ihr seid einfach beide für mich verdächtig. Jan, Karl und Lisa sind das. Weil ich an Admin stand? Und dann bin ich rumgepimmelt, irgendwie um meine Aufgabe zu finden. Dann liegt deine Leiche, während du an mir vorbeiläufst. Als ich den Raum verlassen habe, stand Lisa noch drin und ich bin auf dem Weg raus an Kalle vorbeigelaufen. Ja, ich kann halt sagen, Elmar ist auch, aber als ich ihr beim Tisch wart, nach oben gelaufen. Ihr wart also dann alle ich bin nach unten gelaufen. Ich war überhaupt nicht mehr in dem Raum drin, also da waren relativ viele. Ich bin Richtung unten zur Cafeteria, weil als der Reactor losgegangen ist, da war diese Getränkedings. Wir haben noch und ich habe gerade gesehen, was ich eingeben muss, und das war dieser Softdrink und den habe ich jetzt dann holen wollen und dann okay. Also, war schon wieder irgendwie die Zeit zu knapp. Also ich wollte es gerade wieder machen und dann ist im Endeffekt der Alarm losgegangen. Also wir müssen den kicken. Call gewonnen. Kalle, zwei Sachen fallen mir auf. Ich bin ja voll der Meinung, dass wir... Wobei Kalle hätte mich oft killen können und ich glaube, Baum hat gesagt, er stand auf dem Scanner. Dementsprechend würde ich... Nee, hat er nicht gesagt. Hat er nicht gesagt. Das letzte Runde. Lisa und Lukas, habe ich das Gefühl, widersprechen sich relativ deutlich. Das ist wurde also jetzt reported, ganz kurz. Aber es gibt sicher jemanden, der mich gesehen hat, dass ich runtergelaufen bin, dass ich das nicht gewesen sein kann. Barry versucht wiederholt, mich in Shadiness zu ziehen. Ich weiß nicht, ich bin hart gecleart. Ich habe nur gesehen, dass du nach oben gegangen bist. Den worten wir 10 Sekunden. Ja? Barry? Ich soll ich nicht sagen. Ja, Barry. Ihr habt doch gesehen, dass ich in die andere Richtung gelaufen bin. Ich wollte meinen Vote switchen. Naja, das hat jetzt eh keine. Ja, dann ist jetzt GG. Könnte sein. Ich glaube immer noch, dass Lisa und Kalle sind. Ja. Barry, ich vote jetzt Elmar und mich voten. Ich bin hart gecleart von dem Typen, der gerade gestorben ist. Why? Ganz einfach aus dem Grunde, weil ich nur gesagt habe, ihr wart gerade zusammen nach oben, wo alle anderen waren. Das war meine Aussage. Und danach hast du gesagt, ich bin total sass, weil ich dich erwähnt habe. Das heißt, du wolltest mich blamen. Die Zeit war am Weglaufen.